Wer friert uns diesen Moment ein? Besser kann es nicht sein. Denkt an die Tage, die hinter uns liegen, wie lang wir Freude und Tränen schon teilen. Hier geht jeder für jeden durchs Feuer, im Regen stehen wir niemals allein. Und solange unsere Herzen uns steuern, wird das auch immer so sein. Ein Hoch auf das, was vor uns liegt, das ist das Beste für uns gibt. Ein Hoch auf das, was uns vereint, auf diese Zeit, ein Hoch auf uns, auf dieses Leben. Ey, das war eine Pirouette. Du darfst laufen. JJ, pass auf. Ja? Wir haben Flügel, schwören uns ewige Treue. Ja. Halten uns diesen Tag. Ein Leben lang ohne Reue. Das zeigt einem doch, wie glücklich der gerade ist, oder?